So, salut zusammen, da ist wieder die Didi. Zusammen mit dem Anulu Hallo. Und mit dem Drantu Backi. Salut. Und wie in der letzten Folge haben wir da ein kleines Löchchen gefunden, aber uns belagern da gerade ein paar Idioten, die auf das Maul wollen. Also, abhauen. Was bist denn du da? Ah. Ui, Oh. Ja, verreis, verreis! Ja, ich glaube doch das Loch ab, Jungs. Komm. Hat er noch schnell Ich geh mal. geschlagen und jetzt gehen wir das Loch durch ab. Mit Shift. Hm? Oh, warte. Ich hab etwas geknurrt da. Die noch nicht unten? Nein. Ich hab den Drantu überholt. Mit Schiff bist du schneller dran, du, gell? Ah ja, schon. Ich habe auch gemeint, da nur du waren wir gerade im Weg. Holy shit, was ist da unten? Hey, ich weiss auch nicht, ich bin gerade tot. Das sind Babys? What the fuck, man. Tot. Instant tot. Ich bin auch tot, ja. Keine so gute Idee gewesen, ja. Also Jungs, ich hänge noch was ein, soll ich jetzt runterkommen oder nicht? Ich würde nicht. Nein, das sind Nein, Oktopus, das das sind überlebst Oktopus. Oktopus und Babys. Da müsst ihr Bomben runterwerfen. Die kriegst du sonst nicht down von. Ich könnte Bomben. Also leben ihr noch? Oder sind die ganz da? Nein, Nein, tot, das tot, sind, Flugzeug. Also darfst ruhig Bomben abschmeißen. Ja, das mache ich noch schnell. Aber das bringt's jetzt eben gerade nicht, weil. Hey, die ganze schöne Ausrüstung. Ja, okay, das habe ich jetzt natürlich nicht gerade gewusst, dass wir gerade von Oktopus angegriffen werden. Ja, aber das kannst du ja nicht schmecken, hör auf. Ah, was für eine Folge startet. Da. Die Ware eigentlich noch vorhanden. Das Problem ist, ich werde jetzt dann noch von Zigeuners belagert. Oh, Ja, du musst jetzt auch unser Zeug safe. Da schlägt noch zwei miteinander. Ja, schlägeln ihr zwei gegeneinander. Ja, so viel Zeug gehabt da. Hey. Also ich würde sagen, wir gehen zurück zum Didi. Schauen mal, ob wir da das Beste können nachholen. Nein, da kannst du nicht nachher, vergiss es. Ja, da kommst du nicht runter. Also ich könnte nachher eine Bombe runterwerfen und dann hoffen, dass ein paar nimmt, dass er euer Zeug kann holen. Das ist das Einzige, was ich noch anbieten Oh, habe ich es eigentlich gemeint, ja. kann. Ja. Aber ich muss jetzt schnell in eure Richtung kommen, weil allein schaffe ich 40 Inners nicht. Wo ist denn der Didi? Hier durch. Ich säckle jetzt einfach. Dort, wo die Totenkopf ist. Achtung, Zigeuner Wow, da kommt geht's in ins eure Loch ab. Richtung. Gut. Ja, ich bin schneller. Also Oh. die sehen in Zigeuner habe ich Jo. noch nicht gesehen. Also die hinter mir habe ich abgehängt, aber da ist gerade so einer gewesen. Also ich kann es versuchen, Bomben runterzuwerfen. Ich weiß auch nicht, ob das klappt. Du, probieren wir's. Wenn wir es nicht probieren, wissen wir es nicht. Ja. Ich würde jetzt auf Nein tippen. Ach, Anu, du. Ich weiss noch nicht, wo das Loch ist. Da müsste ich glaube da hinten sein. Du hast doch so viel Haar drum, das solltest du doch finden. Es war eine offene Fläche gewesen. Nein, da jetzt ein bisschen rechts, weil von da bin ich gesäckelt. Da hat so zwei Seile. Rope. Oh, hure viele Seile. Ja, eben. Ja, trink doch. Okay. Giftiges Beere, nicht gut. Ja, das Loch ist da vorne. Ja, dort stehen die Zigeuner immer noch so ein Loch am Bewachen. Also. Ja. Das kommt nicht gut. Gami, Gami. Da liegt dann gerade noch Kühle. Wenn jemand will. Schon wieder down, Mann. Ah, noch schön gehabt. Ich seh nichts. Ich seh nichts. Ah, shit, shit, down. Ah, nehmen wir Medizin. Moment, komm. Ich bin Ah, tot. shit, ich bin auch down. Ich bin ganz down. Holy shit. Anu, lebst du noch? Ja. Schnell essen, was ich kann, und dann komme ich wieder. Schnell noch einen rum. Immer zum falschen Zeitpunkt löse ich die scheiß Blockade. Das ist doch ein Scheiß. Okay, I'm dead. Zweite Mal schon? Sehr gut. Ich glaube, die meisten starben Ich auch. in Folge. Also sind wir Hey, ganz hey, down? hey. Ja. Gut, dann warte ich schnell auf euch und dann gehen wir mal zusammen nochmal hin. Weil ich kann das Flugzeug nicht mehr looten. Hey. Nicht Nein. Scheiße. Der survived noch. Und mir ist eben wieder ein Axt in dieser netten Lady gesteckt. Mir ist schon alles weg. Nein, bei mir auch nicht. Sonst nehmt schon einen Stick und das Steile und craft noch schnell eine Axt. Also wenn ihr etwas braucht, ich kann euch noch schnell nichts droppen, sehe ich jetzt gerade. Nein, du hast nicht mehr. Ich So, also Stick Honey, jetzt brauche ich nochmal einen. Ja, es fehlt noch das Dings. Da ist ein Stein bei mir. Nein. Stein habe ich. Es fehlt das. Ein Stöckli. Ja, nein, Was? das dritte. Was brauchst du denn? Weiß nicht. Was sagst du, einen Stick und Stone rein tun? Nope. Also einen Stein habe ich immer noch nicht gefunden. Doch, jetzt. Nee, geht nicht. Ah nein. Schon Stoff haben. Ja, brauchst du Nein, Seile. mit Stoff Musst geht's Seile auch. Muss machen. Seil haben. Ja gut, du bist sonst, ich säckle mal voraus, versuche es ein bisschen wegzubeten und ihr nehmt schnell eine Waffe aus und dann geht's los. Also. Geh mal. Mal gucken. Ja. Wird eine lustige Folge auf jeden Fall. Da geht das Loch da ab. Oh! Ah, nu. Letztes Mal habe ich aber überlebt. Ja, bist du nicht voll live? Nein, Ah, schnell an nu. Wir sind. Ah, fuck. Ah, jetzt bin ich voll. Ah, da tust du das Medic auf dem Tellerli. Ah, ist eins ja, gemacht. also ich nehme gerne eins. Hast du keine? Nein, wie schon gesagt, ich habe ja nicht keine Loot im Dings. Schön. Ich habe Wird's glaube nicht. ich das gleiche Problem wie du. Ah, nu kannst du mal schnell aufnehmen. Und dann nach dem Draht übergeben. Du bist unser Vermittler. Ja. Was, wie? Kannst du nicht das Medic nehmen und nach dem Draht überschicken. Sehr geil. Ja, aber nicht mal so ein. Ah, ja, stimmt, das hat ja nicht. Oh, scheiße. Okay. Wie soll ich ihm das geben? Ja gut, dann gehen wir noch führen. Ja. Ich habe aber auch nicht Stein, Stick. Ja, brauchst du noch Schnur. Okay. Für das brauchst du Clove. Warte mal schnell. Close Honey. Ah, warte, ich kann dir noch ein paar geben. Dann muss ich jetzt vielleicht Close Honey. Ah nein, Clove kann man nicht traden. Hm. Hm. Ah, shit, das ist. Eben, sonst machen wir so, ich ziehe schnell ein bisschen weg, ihr lootet schnell irgendeine Waffe und dann geht's los. Okay. Anders kommt mir jetzt auch gar nicht in den Sinn. Ah, da ist noch ein Base links. Habe ich vorher auch nicht gesehen. Ja. Jetzt habe ich wieder schon den Seil gefunden. Wow. Hinter mir, hinter mir. Wieso, wo bist du? Ich Ja, sehe hinter gerade euch. keine Zigeuners. Oh, sie sind gegangen, Jungs. Schnell, laut. Ah, welches ist meins? Weiß nicht, nicht mal von deiner. Okay. Ich glaube, jetzt habe ich die nicht gehabt. Was schnupft da so? Glaube ich. Ah, da sind noch nicht alle geköpft. Also, ich versuch's mal, Jungs. Hä? Achtung. Ich sehe jetzt gerade nichts. Oh, Achtung! Weg, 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 Oi, weg, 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 oi, weg, weg, weg! oi, oi, oi. Oha. Okay. Aber keine Angst. Zigeuner haben uns gehört. Ich brauche schnell einen Kopf. Da liegt einer. Ich nehme den Ja, Vorrang. hol dir einer. So. Was fehlt mir noch? So. Das, Nächster Versuch. Das da. Plus das da. Okay, so. Wer will da runter? Soll ich mal runter? Achtung, weg! Tranto! Ja, ich lauf, ich lauf, ich lauf. Das ist ein bisschen daneben, ey. Ah, die. Gott, ich brauche nochmal einen Kopf. Jetzt wird es sehr langsam schwierig mit Köpfen. Er hat doch nicht mal einen Arm. Ich brauche eben einen Kopf leider. Haben wir jetzt Feuerle? Feuerle ist schon wieder aus. Feuerli. Ja, kann sein, dass es kaputt gegangen ist. Nein, was? Ich muss noch schnell etwas essen. Da hat es, glaube Kann ich. ich. Da kommt der Kopf, schau. Ah. Er ist einfach noch auf dem Entschuldigung, Körper. Arno. Er ist noch angewachsen. Du musst ihn zuerst vom Danke. Körper trennen. Danke für Ihre Tat. Bin ich sehr freundlich von Ihnen, aber ich brauche Ihren Kopf. Da liegt dann sonst noch ein so komischer, wie heißt? Ah, cool. Ah, gut. Also der ruckelt gerne. Ja, ein Vögel. Schön. Sehe ich nicht mal. Der ist aber. Nein, der ist nicht runter, der ist im Stein stecken geblieben. Verdammt. Etwas probieren. Das lohnt sich jetzt nicht zum Runtergehen und zum schauen, ob ich vielleicht schnell einen Balken zurückwerfen. Nein, das ist Suicide. Anu, das ist Suicide. Und vor allem ist es stockfeister da unten. Ja. Du siehst ja wirklich einfach nichts. Da bräuchten wir. Also ich kann mal einen Flare runterwerfen, versuchen. Ist du Flair? Mhm. Ja, wenn ich Hey. das Loch treffe. Ja, der Thun ist schon wieder einer, Anu. Gesehen ihn schon. Unten steht, gerade unter dem Seil steht wieder ein Oktopus. Ein Oktopus. Ja. Die explodieren eben auch. Also ihr habt noch genug gemacht für eine Bombe. Aber ich bräuchte noch einen Kopf. Hast du schon noch einen Kopf? Nein. Nope. Nein. Was schnauft denn da so? Das tönt ja. Hey. Ja, sonst wenn wir uns auf den Retourweg machen. Ich krieg da keine Bomben, aber irgendwie packt. Ja, ist in Ordnung. Gehen wir heim. Komm mal heim. Jetzt ein Haufen Platinen verbraucht. Wenn wir noch Meine schnell Platinen liegen unten. schauen. Ja. Vielleicht finden wir zum Glück gerade hier die bessere Axt, das wäre jetzt natürlich viel freundlicher. Oder ein Knochen, nehmt die jetzt auch noch. Ja, die bessere Axt, das wäre ein guter Ausgleich jetzt zum verlorenen Zeug. Ja. Aber sieht schlecht aus. Weil die ist auf einem Tisch draufgelegen. Ja, da ist noch ein Topf. Falls jemand noch einen Topf will, da drin hat es einen Topf. Ich hab schon einen Topf. Aber man Kiste Da hat jetzt noch. Seile übrigens. Hure viel Koffer. Oh, sorry. Kein Problem. Gewinner Oh, das ist ja Zigeuner. Ich glaube, die, die so ganz weiss sind, sind ein bisschen härter als die anderen. Weil es gibt jetzt, glaube ich, zwei oder drei Parteien. Ah, sogar. Mhm. Wow. Er ist irgendwie grösser auch. Ja. So viel stärker ist er jetzt nicht wirklich gewesen. Ja. Aber weißt du, wir haben jetzt auch beide mit dem Klopp reingehauen. Normalerweise habe ich so zwei, drei Hits gebraucht. Ja, jetzt habe ich Kopf. Wo hast du gesehen jetzt noch Seile? Oh, wo ist das noch immer gewesen? Ah, da hinten. Oh, kommen wir nochmal Zigeuner. Jo, jo, Hey, jo, down. Ja. Kann ich jetzt gerade nicht. Ich Eben, bin drei da. Hits und ich bin gerade down, full life. Die sind so nicht normal. Ja. Ich bin jetzt Hau it ab. Ich bin Hälfte Totenkopf jetzt am bald. Ja, das, ich würde gern go helfen, aber es sind ungefähr 3, 4 Stück am Boden. Ich weiss nicht, wenn ich das letzte Mal spiele, kann ich so viel gestorben bin. Ja, arg am Anfang. Ja gut, ja, überschnurrt. Ich aber die neue PC auch neue Mod im Spielen im Ark. Kann man das modden? Ark Pirate, ja, das Piratenmod. Das ist ja schwer. Ja. Ich bin es gar nicht, aber er spinnt ja einfach im Moment. Das Gold funktioniert nicht, kannst keine Schiffe kaufen. Das war verdammt geil. Wenn das dann tut, musst du mir mal Bescheid geben. Ah, ist in Ordnung. Hure scheiß Ding, und hau ich doch jetzt einmal ab. Mit Alkoholmaschinen und Rum und Tabak, oder kannst du machen. Verdammt geil. Ja, 3/4. Ja, wir sind bald vorbei. Ja. Aber ich glaube, ich bin vorher verhungert. Ah ja, 5 Stück hauen auf mich ein. Und du lebst noch? Ja, also weißt, ich blocke immer. Das ist... Hau jetzt ab! Oh, tot. Ja, tot. Sorry, Jungs. Ich muss mein Rucksäckchen holen. Shit, Mann, nichts mehr. Keine Axt hier. Gut, gehen wir schnell auf das Hütli und machen mal AFK schnell. Ich muss sie schnell noch immer haben. Oder da rauf können wir sie nicht. Warte wieder. Ja. Uiui, dann wieder angekumpen. Einfach vorsichtig auch noch. Immer S drücken, Ja, dann geht's ja, vor. ja. Dann geht's. Einmal W, Wahrscheinlich. dreimal S. Dann funktioniert die Rüste eben. Ja, ich glaube, wir sind noch nicht genug equipped, um eine Höhle zu erforschen. Ich glaube es auch nicht. Vor allem so Asi-Höhle, wenn du runterkommst, gerade mal 5 Babys und 3 Tentakel rumhängen. Ich habe nichts gesehen, ich bin einfach gestorben. Ja, aber weil ich ja zuerst runtergeschaut, zum Schauen. Und dann sehe ich nur, wie jene Babys anzäckeln kommen, Tentakel und so. Oh, no. Oh, oh. Jetzt müssen wir dodgen. Ich habe ja nichts zum Dodgen. Ja, also dodgen ist ausweichen. So raus. Ah! Ich kann sie höchstens böse anschauen. Oh shit, ich bin fast One-Hit weg gewesen. Harter Fuck, komm. Soll ich mal ein bisschen wegzäckeln? Wo ist mein Rucksack? Ja, ich bin nicht mal dazu gekommen, die Axt in die Finger zu nehmen. Ich habe es noch geschafft, alles wieder aufzulesen. Aber ich liege wieder. Ja, am Wegsäckeln hat's mich an. Hat sie verroomt, ich glaube, das wird nichts. Können wir gleich den Restart drücken. Shit. Ja, Ja, das da. aber. Das Zeug kannst du gar nicht holen, Mann. Wow, jetzt bin ich hure geklopft. Glaub, das wird nix. Versuche es noch einmal zu schnappen und sage nicht davon. Richtig Base. Ja, mache ich auch. Das habe ich vorher schon versucht. Aber man muss eben stehen bleiben, zu lange heben. Ja. Ja, am besten halten wir kurz vorne dran und dann, Mit Speed her. Ja, dass wir genug Ausdauer haben, weißt du, zum Säckeln. Ja. Ich überlege mir jetzt gerade noch Wo schnell genau stehen die jetzt? Wieder am Flughafen. Ja, aber es ist eigentlich gestorben, derweil, aber bist weg gewesen. Also ich versuche so ein Stückchen aufzunehmen, was ich kann blocken wenigstens. Also wenn wir kurz davor sind, probiere ich mal die Beute zu nehmen und den wegzulocken. Werden auf Flut. Also wir sind jetzt bald dort, wir sind jetzt am See. Ja, eure Namen sehe ich, aber. Also ich säckle. Also Ja, du warte musst mal. jetzt. Ich habe mein Zeug. Ich habe mein Zeug. Und fort. Ah scheiße, jetzt bin ich am Hüttle drin. Nein, jetzt musst du säckeln dran, jetzt musst du säckeln. Weg, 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 weg. Ich habe mein Zeug. Nein, komm, weg, die. Säckeln, säckeln dran, du, säckeln! Ich gehe mal richtig Base, hä? Also haben wir da die Sachen wieder? Ja. Ew. Hat die Sachen von vorher? Nein, nein. Aber einen Haufen habe ich wieder. Also einfach das vom. Also sie sollte auch alles wieder haben. Weil ich, Vom bevor ich Loch wieder das unten. zweite Mal gestorben bin, gerade nicht geschafft, den Rucksack auflesen. Ja, es ist mir auch so gegangen, ja. Gehen wir heim. Lohnt sich nicht. Der Wald ist gerade ein bisschen schlimm. Das ist hart, ja. Ja, wir sind echt noch nicht genug ausgerüstet für die Ware. Man muss Schusswaffen und sagen, jetzt haben wir noch nicht hier, oder? Ja, die Flaregun. Okay. Aber eben für, Also gut, für so einen Oktopus musst du eine Bombe rechnen. Wenn nicht fast zwei. Okay. Im Prinzip die Zigeuner, da, die wir jetzt vorher gehabt haben, mit Feuer bist du eigentlich recht effektiv. Ja, kannst ja eigentlich alles anzünden. Aber meistens geht dann halt eine Waffe kaputt. Also Feuer. Ja gut, ja. aber einmal anzünden und fertig ist. Ja, also mit der Axt geht es eben gut, weil die kannst du immer wieder anzünden. Du musst echt Ich bin immer. zu Hause. Ja, ich bin auch da. Ja, ich bin noch irgendwo im Wald. Holy shit. Ich bin glaube irgendjemand, wo das Flugzeug ist. Nicht, dass Das mit der eigentlich so Tour, Didi. Tour sagt, jetzt ist dann gar wieder vorbei. Wäre doch gerade ein schöner Schluss hier, wieder in Base, 100 Mal gestorben. Wunderschön. Ja, ich schaue gerade noch schnell, was ich noch weißt, ins Lager reinstelle, als das ein bisschen gesaved ist. Ei, ui, da habe ich eine Fly-Attacke abgelassen. Mach halt noch, ich bin auch gerade da. Du, du, du. Im Wasser kannst du die Axt nicht vornehmen. Hüpf. Ja, bin auch wieder da. Nice. Ist das ein Ausflug? Ja, die Idee. Ja, ich bin da noch kurz Zeug am Planten. Ja, aber kannst du ja gleich einfach Tschüss sagen. Ja, also, dann wünsche ich vielmal. Ja. Merci vielmals, dass ihr zugeschaut habt. Ich wünsche euch noch ein schönes Abendli. Und in dem Fall Oder bis Tägli. Oder morgen. Ja, wenn Je wir nachdem, wenn du das Video schaust. Dann wird's Ja, so aber es am kann ja sein, dass jemand erst am nächsten Morgen um Ah, 6 Uhr ja, schaut. okay, das stimmt halt auch wieder, weißt du. So weit überlege ich halt noch nicht. Also ja, in dem Und dann kommen sie schon wieder. Also, merci fürs Zuschauen. Ciao, Fall. ciao. Schön. Ja.